Das ist jetzt mein aktueller Status von der Raptor. Und zuhalten. Ja, so hört sich das Teil an. Die scheiß Tasche dreht sich die ganze Zeit nur, weil der Auspuff so wegballert. Ja, so sieht das Teil jetzt aus. Klingt nach Spaß, ist Spaß, macht mir Spaß. Was soll ich sagen? Hört es euch selber an.